das Versprechen von Armin Laschet und dieser Landesregierung, den Kohlekompromiss 1:1 umzusetzen. Dieses Versprechen hat er nicht eingelöst mit dieser Vereinbarung der Ministerpräsidenten. Und zweitens wird ein gesellschaftlicher Konflikt in der Region, gerade was die Frage der Dörfer angeht, auch mit diesem Kompromiss nicht befriedet. Wir werfen Herrn Laschet vor, dass er hier offensichtlich einen Passus in diese Vereinbarung reinverhandelt hat, dass er mal eben nur für den Tagebau Garzweiler die Energie, ich zitiere aus der Vereinbarung, die energiewirtschaftliche Notwendigkeit des Tagebaus Garzweiler definiert und deswegen die Kohle von Garzweiler komplett gebraucht wird, damit die Dörfer abgebaggert wird. Er bleibt aber jeglichen Beleg schuldig. Er hat hier die Dörfer zum Abbaggern preisgegeben, aus unserer Sicht ohne Not. Und das ist eigentlich eins mit der größten Enttäuschung, die wir hier als Grüne zu verzeichnen haben. Wir erleben in einer Landesregierung mit CDU und FDP, dass nichts dafür getan wird, die in der Kohlekommission entsprechend geregelte Empfehlung, Flächen freizugeben, um Windkraft Platz zu machen, damit wir das schaffen, aus der Kohle auszusteigen und trotzdem wirtschaftlich erfolgreich sein können. Davon liest man heute einen Halbsatz der Ankündigung in den Empfehlungen der Bundesregierung und erlebt man in Nordrhein-Westfalen das krasse Gegenteil. Es wird ein Blankoscheck erteilt für ein Kohlekraftwerk, das, wenn ich das so sagen darf, schlechter nicht gewählt sein kann am Tag, wo die Gelegenheit bestanden hätte, einen Paradigmenwechsel, weil wir den Kohleausstieg zusammen packen wollen, als Signal, das ans Netz gehen von Datteln 4 zu verkünden. Wir wollen, dass der Hambacher Wald in Eigentum geht, was sozusagen nicht mehr RWE ist. Hier ist die Landesregierung gefragt, was ist das Angebot an die Region, an die Stadt Kerpen, wie wird der Hambacher Wald integriert, weil jetzt klar ist, er wird bestehen. Das hat für uns vor allem was damit zu tun, dass der Hambacher Wald in öffentlichem Besitz muss.